Na, Mause, was sagst du dazu? Hä? Haben wir wieder Glück gehabt, oder? Hier oben haben wir sozusagen einen leeren Raum. Ja moin, Stiefelzeit, es ist wieder soweit. Auf der ewig währenden Suche nach dem gelungenen Anfang weiß ich gar nicht so recht, was ich sagen soll. Ich weiß nur, wir gehen jagen und das ist alles, was ihr wissen sollt. Ich habe jede Menge Ausrüstung dabei. Falls wir denn dann doch was schießen, wollen wir uns hier schöne Leber machen und so weiter und so fort. Sehr schön. Das sieht doch schon mal ganz gut aus. So ein bisschen abgeklappt, damit wir da vorne gleich drunter sitzen können und dann da unser Feuer in Gang kriegen. Und ja, wunderbar. Dann schmeißen wir jetzt das Feld runter und dann machen wir es uns hier richtig urig, scheiße gemütlich. Naja, und ich meine, wenn wir schon wie echte Waldläufer hier im Wald rumrennen, dann darf es auch ruhig ein bisschen rustikaler sein. Was ist denn jetzt wichtig? Eins nach dem anderen? Ich würde sagen, wir sammeln jetzt ein bisschen Feuerholz. Mal sehen, ob wir auch das richtige Material finden, denn es hat jetzt den ganzen Tag so über, weiß ich nicht, bummelig, vielleicht 6 oder 8 mm geregnet. Kurz und gut, wir suchen die Zweige, die unter den Nadelbäumen hängen, die sind in der Regel trocken. So, Feuerholz haben wir jetzt erstmal genug und mittlerweile ist es gleich 7:30 geworden und 8 Uhr wollten wir sitzen. Wir, das ist meine Freundin und ich. Wir beide sind ja Jäger, ihr wisst es ja. Verabredet heute Abend um 8 Uhr wollen wir rausgehen. Sie setzt sich an eine Stelle, da ist frisch gemäht. Und da ist die Wahrscheinlichkeit, einen Jungfuchs zu schießen, relativ günstig. Ich gehe an eine Stelle, da ist ein Spießer gesehen worden vor einiger Zeit. Immer mal wieder. So direkt an der Stelle erst ein einziges Mal. Das haben wir mit der Kamera bestätigt. Lange Rede, kurzer Sinn. Wir sind ja hier, um Beute zu machen. Sie bringt mein Gewehr freundlicherweise mit. Und dann treffen wir uns jetzt gleich. Dann gehen wir zum Hochsitz. Und von da aus melden. Ja, Partyvolk. Also wir sind jetzt so gut wie vorbereitet. Ich werde das Feuerholz hier noch unter das Tarp räumen, denn meine Mutti schrieb mir gerade eben, dass für diese Nacht, für diese Region hier schwere Unwetter, Hagel, Regen, Gewitter, auf jeden Fall viel Luftfeuchtigkeit in verheerenden Massen von oben angesagt sein sollen. Und ja, also jetzt sind wir schon hier, jetzt fahren wir nicht nach Hause. Das wäre ja Quatsch. Also wir packen hier alles so weit ein, dass es hier trocken bleiben kann und dann gehen wir noch auf Jagd. Das Ding ist halt, der Himmel klart wieder auf. Ne? Wir haben also in der letzten Zeit eine ziemlich unbeständige Wettervorhersage hier gehabt. Das heißt, da war ziemlich viel Schwachsinn dabei. Teilweise war es auf den Internetseiten so, dass sie sich in sich selber widersprochen haben. Also die haben gesagt, 12 Uhr 6 mm, 15 Uhr 7 mm, insgesamt 30 mm. Ja, also die lesen selber nicht, was die so schreiben. Von daher bin ich ja relativ entspannt, was das anbelangt. Bevor hier nicht das Wasser kniehoch am Tarp vorbeischwimmt, haue ich hier auch nicht ab. Also. So, eine einzige Sache noch, bevor es losgeht. Ich ziehe mir jetzt noch ein frisches T-Shirt an. Nicht, dass ich mit dem hier besonders gute Erfahrungen gemacht hätte. Aber ich weiß nicht, wie sind eure Erfahrungen damit? Ist Menschengeruch für das Wild schlimmer als der Geruch frisch gewaschener Kleidung? Auf jeden Fall habe ich mir immer vorgestellt, nach Mensch zu riechen ist schlimmer als nach irgendeinem ominösen Waschmittel. Aber ich weiß es nicht, keine Ahnung. Schreibt es mir in die Kommentare. Wunderbar, mit frischem T-Shirt
geht es jetzt los zur vereinbarten Stelle. Der Himmel reißt auch ein bisschen auf. Wir kriegen wahrscheinlich noch Sonne. Das ist bestimmt ziemlich gut. Dann wird das Wild wahrscheinlich auf die Fläche treten und gucken kostet ja nichts. Also dann. So, wir machen uns jetzt hier fertig für den Ansitz. Der Bock, den wir jetzt hier vor ein paar Tagen schon mal gesehen haben, ist ein Spießer. Der ist ab und zu hier in der Gegend gewesen. In dem Waldstück hinten auf dem Weg und hier den Wald die Kante runtergezogen. Gestern war er denn mal auf der Kamera drauf. Das war allerdings morgens um 6:30 Uhr. Aber die Tiere kommen auch nie nach Fahrplan. Alles klar, ich halte jetzt einen Sabbel und dann wollen wir mal sehen. Wir haben jetzt noch lange Zeit. Ja, astrein. Freunde, ihr habt's gesehen. Der Spießer ist rausgekommen. Ungefähre Entfernung waren so 100 bis, ja, irgendwie so um die 100 Meter, ziemlich genau. Jetzt warten wir noch so rund 10 Minuten und dann gehen wir hin. Das mit dem Warten, das macht man, damit der Bock sozusagen in Ruhe sterben kann, damit er nicht irgendwie aufgemüdet wird und dass er im Bundbett flieht und dann gibt's eine Nachsuche und das ist alles scheiße. Deswegen bleiben wir schön sitzen, dann werden wir ihn bergen. Und dann bringen wir ihn zu unserem Lager und dann werden wir ihn hier im Wald aufbrechen und fertig machen. Und dann zeige ich euch, wie es weitergeht. Hinter mir der Sitz. Es ist jetzt ja, 10 nach 9 ungefähr. Wenn man es jetzt richtig drauf anlegen wollte, könnte man natürlich noch sitzen bleiben. Ist halt immer die Frage so mit Überhitzen, wie lange das Stück dann da liegt. Und ich meine, wir haben ja jetzt hier keine Not oder irgendwie sowas. Von daher gehe ich da jetzt gerne hin. Es ist noch hell, ich kann im Hellen aufbrechen. Ich will euch auch ein bisschen was zeigen und ja, von daher bergen wir den jetzt. Auf jeden Fall liegt er da, alles tipptopp. Ich freue mich riesig und dann sehen wir uns gleich. Na Mause, was sagst du dazu? Hä? Haben wir wieder Glück gehabt, oder? Gut, ich mache jetzt hier alles für den Abtransport fertig. Normalerweise trage ich ja mein Glas immer so um die Schulter, aber das kann ja jetzt weg. Wir müssen jetzt nicht mehr pirschen. Jacke und so verstaue ich jetzt alles hier in meinem Futteral. Dann hänge ich mir das quer über die Schulter und dann transportieren wir hier den Bock ab. Loki. Schweinehund ist meiner. Es gibt verschiedene Möglichkeiten, das Tier jetzt abzutransportieren. Ja, nach dem deutschen Weidwerk ist wichtig, dass es mit dem Haupt zuerst aus dem Wald getragen wird. Dem kommen wir dann selbstverständlich nach. Ist dann irgendwie eine schöne Tradition so. Er kriegt jetzt noch so seinen letzten Bissen. Hätte ich das Jagdhorn dabei, würde ich es jetzt noch tot verblasen. Aber ich nehme mir jetzt noch einen kurzen Moment Zeit hier. Die Stelle ist schön mit dem Dinkel und mit dem Hund und so. Das ist, ja, es gehört dann irgendwie dazu und dann sehen wir uns gleich wieder. Öfter mal sieht man das ja so bei den ganz harten Buschmännern, bei den richtig harten Kerlen, dass sie sich dann die Tiere so über die Schulter legen und so richtig martial männlich dann aus dem Wald tragen. Warum das eine blöde Idee ist, wollen wir uns jetzt mal anschauen. Wenn ich jetzt hier das Bein hochhebe, dann sieht man hier im Innern die schwarzen Punkte. Seht ihr das? Das sind alles Zecken. Und wenn du den dann auf die Schulter legst, dann hast du die Zecken direkt da, wo es schön warm und feucht ist. Und das ist dann dein Nacken und das ist dann ziemlich eklig, das wieder rauszukriegen. Man könnte das Ganze jetzt irgendwie an einem Stock befestigen oder mit ja, so einer Art Bergeriemen zusammenbinden, also Bergen, das rausziehen und der Riemen halt so ein breites Band zusammenbinden. Es gibt dann verschiedene Haken, die noch im Handel angeboten werden. Wir packen uns jetzt einfach die Vorderläufe, den Kopf stecken wir dann dazwischen, dass er es quasi so hat, damit der Kopf nicht oder das Haupt nicht so auf dem Boden schleift und dann ziehen wir dann das Ganze bis hinten zur Waldkante und dann rüber zu unserem Lager. Es ist jetzt nicht so weit, es ist vielleicht, tja, es ist doch schon ziemlich weit, aber das wird jetzt nochmal richtig anstrengend, vor allem bei der hohen Luftfeuchtigkeit. Aber Wildbrett will verdient sein, dafür machen wir das ganze Jahr. Wir sind ja Jäger und keine Sammler. Und in dieser Art und Weise, mit dem Haupt dazwischen, kann man das Ganze jetzt einigermaßen ordentlich transportieren.
Und mit einem Bergeriemen könnte man sich das vielleicht nur über die Schulter legen oder in einen Rucksack, wenn man einen großen Rucksack hat. Das haben wir jetzt alles nicht. Also ziehen wir jetzt so von dann. Ja, wie gesagt, wer gutes Wildbret essen will, der soll auch was dafür tun, ne? Sozusagen die Firstleine von unserem Lager. Dann stülpe ich das Ganze hier um. Und dann ziehe ich das hinten am Baum hoch. Ich ziehe das Ganze von der Seite ein, damit der Kerl nicht so wackelt. Schneiden wir hier so So, hier kommt jetzt der Pansen entgegen. Also hier kommt uns jetzt der Pansen entgegen. Hier hinter ist das Becken. Das hier ist die Blase. Das ist der Enddarm und da drin befinden sich noch Du darfst nicht hergucken. Rehköttel. Okay. Gerne so, dass ich das Ganze nach vorne rausziehe. Und hier drin ist das Ganze jetzt noch vom Zwerchfell getrennt. Das ganze Gelumpe holen wir nach vorne und räumen das mal hier so ein bisschen frei. Da kann ja nichts passieren, das ist ja sowieso die ganze Zeit drin. Und dann trennen wir das sauber hier ab und sozusagen von hinten nach vorne. Die Nierchen lasse ich fürs Erste drin. Das ist auch nichts Schlimmes, die waren ja schon die ganze Zeit da drin. Wo sind denn die Nierchen? Die Nierchen, du hast recht. Die Nieren sind die beiden hier. Genau, und hier fängt das Zwerchfell an. Hier. Das sieht man schlecht, ja. Wunderbar, alles an einem Strang. Pansen, Milz, Leber und die Nieren sind noch da drin. Den Rest holen wir uns jetzt gleich da raus. Wo ist die Lunge? Die Lunge hat es zerlegt. Das ist das hier. Das ist der Rest von der Lunge. Hier ist das Herz. Und was hast du da in der Hand? Achso, das ist der Drosselknopf, sagt man, also der Kehl. So, Freunde, das ist die Leber. Jetzt gleich schön braten. Wir gucken uns die noch an, ob die scharfkantig ist oder geschwollen. Ob die blaue Flecken hat, Punkte. Das ist alles normal, würde ich sagen. Dann packen wir die jetzt weg, waschen die gleich aus und dann kommt die in die Pfanne. Dann haben wir das Herz. Das Herz hat ein paar Macken bekommen. Wir schneiden das Herz auf. Und hier haben wir die Kammern. Da fängt jetzt langsam an, das Blut zu gerinnen. Das hier oben schneiden wir noch weg. Das Herz sieht normal aus. Keine Parasiten, nichts Abnormes, nichts Krankhaftes. Das Herz können wir essen. Prima. Das ganze Gelumpe ist raus. Hier im Hintergrund sehen wir noch die Nieren, die sind fest. Hier oben die prall gefüllte Blase. Da passiert jetzt aber auf Anhieb auch nichts. Und hier in diesem Raum war getrennt durch das Zwerchfell, Lunge, Herz und so weiter. Und hier hinten die Eingeweide. Was man jetzt hier sehr gut sehen kann, ist, hier ist das Einschussloch. Ein kurzes Stück hinter der Vorderkeule oder hinter dem Vorderblatt auf der linken Seite. Das heißt, wir haben so in das Tier geschossen. Wenn wir jetzt aufmachen, sehen wir hier ein kleines Loch, was die Rippen, ja, in die Rippen geschlagen ist. Und auf dem Weg zur anderen Seite, zum Austritt, ist die Patrone
aufgepilzt, größer geworden und hat hier ein größeres Loch verursacht. Und hier auf der Außenseite, weil das Stück minimal schräg stand, haben wir noch mehr weiter vorne ins Blatt geschossen. Das heißt, diesen Vorderlauf können wir aller Wahrscheinlichkeit nach nicht mehr verwerten. Da ist zu viel kaputt gegangen. Ja, der zweite entscheidende Vorteil beim Aufbrechen im Hängen, oder eigentlich der wesentliche Vorteil, ist, dass das Tier mit den Edelfleischteilen nach oben hängt. Das heißt, wenn jetzt hier irgendwas passiert, Blase geht auf, der Pansen geht auf, dann geht das ganze Gesutsche hier nach unten, aber die Edelfleischteile, die bleiben sauber. Und das ist quasi der Zauber im Hängen aufbrechen. Welches sind denn die Edelstücke? Also Keule würde ich sagen, Rücken, gut, da kommt ja dann nichts dran, aber Filets, das sind diese Teile hier. Ja moin, Tag 2 hier aus dem Trapperlager, aus dem Jägerbiwak, nennt es wie ihr es wollt. Gestern Abend haben wir ja den Spießer geschossen und dann haben wir das Ganze hier in die Kühlkammer verbracht, weil wir ein hochwertiges Lebensmittel haben, was wir auch hygienekonform weiter behandeln wollten. Und exemplarisch möchte ich jetzt an der Keule einmal üben, probieren, Trockenfleisch zu machen. Denn wenn wir jetzt in einer Survival-Situation oder irgendwie in einem Jagdurlaub oder was weiß ich, weiß der Geier, dann hätten wir das Problem, wir haben jetzt 14 Kilo Fleisch, die wir nicht auf einmal verzehren können, sondern wir müssen ja irgendwie das Ganze haltbar machen. Aus diesem Grunde habe ich hier die Küche des Lagers etwas erweitert. Kurz vor der Feuerstelle haben wir jetzt hier einmal dieses wunderbare Schneidebrett. Das habe ich tatsächlich so im Wald gefunden, da habe ich nichts gesägt, also das ist auch nicht frisch, das ist alles hier, ja, alles schon ein bisschen älter. Wir haben ja jetzt die Keule, die habe ich schon grob zerwirkt, vorbereitet. Und die werde ich jetzt in dünne Streifen schneiden und dann werde ich mir hier so ein Gerüst bauen für das Feuer, für die Feuerstelle, das da drüber hängt und dann bei niedriger Temperatur und einer geringen Rauchentwicklung versuchen, das Ganze zu räuchern. Wenn es zu heiß wird, fressen wir das Ganze einfach auf der Stelle. Ja, dann fressen wir alles auf der Stelle. In Ordnung, unser Feuer kommt hier richtig gut in Gang und wir widmen uns jetzt dem Fleisch. Jetzt mal ganz ohne Spaß, Leute, ich habe überhaupt keine Ahnung, was ich hier mache. Das ist jetzt alles nur so nach Gefühl. Ich habe das ganze Räuchergut jetzt da drüber gehangen. Und jedes Mal, wenn das Feuer wieder so ein bisschen angefangen hat zu züngeln, habe ich dann die Pfanne drüber gestellt. Wenn das nicht mehr ausgereicht hat, habe ich versucht, das Ganze zu ersticken. Im Hintergrund habe ich jetzt auch Brennnesseln oben drauf gelegt, damit das Ganze, damit der Rauch sich da so ein bisschen staut. In der Zwischenzeit habe ich Hackfleisch gehackt. Das waren die Reste, die nicht lang genug waren. Ja, um so ein Beef Jerky zu machen, habe ich immer so lange Stücken genommen. Und das waren sozusagen die Reste, so kleine Abschnitte. Und dann habe ich gedacht, die hacke ich einfach klein und Salz, Pfeffer dran, nochmal alles durchgemischt. Und dann werde ich jetzt die Pfanne unten drunter schieben und das Ganze da rein. Dann werden wir das mal schön anbrennen, anbraten, wie auch immer.
Ja, Freunde, ihr seht, die Lichtverhältnisse lassen das Filmen nicht mehr so richtig zu. Ich habe jetzt gerade das Rost einmal gedreht, weil der Wind so ein bisschen aus meinem Rücken kommt und den Rauch immer nach vorne drückt. Deswegen habe ich es gedreht, damit die Fleischteile, die hinten hängen, auch mal ein bisschen Rauch abbekommen. Ich werde das Ganze jetzt noch so ein bisschen weiter räuchern lassen. Das hat noch nicht so den Gargrad, den es braucht, glaube ich. Das heißt, wenn das Feuer richtig gelöscht ist und so weiter und so fort, werde ich mich dann Bett fallen machen. Ja, das heißt, wir sehen uns morgen. Also, gehabt euch wohl. Bis dann. Ja, moin. Es ist jetzt kurz nach 5. Die Sonne steht schon, ja, also eigentlich am Fußende. Die Sonne steht schon über dem Horizont. Die Nacht war so lala. Ich habe nicht ganz so besonders doll geschlafen. Es war doch relativ kühl hier mit der Decke. Und weil ich dann sowieso die ganze Zeit so ein bisschen am Frösteln war, bin ich dann wegen jedem Kram wach geworden. Tja, ist ja manchmal so, ne? Habe jetzt auch nur knappe 5 Stunden lang geschlafen. Was ja ein bisschen unerfreulich ist. Wenn wir jetzt hier groß rumgammeln, machen wir uns erstmal einen schönen Kaffee. Und dann sieht die Welt schon ganz anders aus, Freunde. Ganz anders. Ganz anders. Das erinnert mich gerade an eine Geschichte, als wir in Dänemark am Strand übernachtet haben. Meine Schwester wach geworden ist und ihr Nacktschnecken übers Gesicht gelaufen sind. Wo die jetzt herkommt, ist mir auch ein Rätsel. Wahrscheinlich hat die sich einfach nur verlaufen. Weg mit dem Vieh. Uäh. So, dann lass doch mal hier nach unserem Trockenfleisch schauen. Schmeckt rauchig, leicht süßlich. Ist gut, ist okay. Ist jetzt die Frage, ob es auch gut durch ist. Ich denke aber schon, bei relativ lange drüber, auch bei schwacher Hitze, aber trotzdem relativ lange. Decken wir es mal auf. Gestern ist ja nichts mehr geworden mit unserer Leber. Es war einfach viel zu dunkel zum Filmen und ich war dann auch platt. Hab mir dann noch ein Bierchen getrunken und dann war das auch so gut. Dafür machen wir es jetzt. Es ist jetzt auch gleich schon, ja, Mittagszeit wäre gelogen. Das ist noch ein bisschen hin, aber nichtsdestoweniger schmeckt ja trotzdem. Leber geht immer, oder? Leber kann man immer essen. Ich habe die jetzt einfach klein geschnitten, so ein bisschen in Mehl gewendet und dann ins siedende Fett gegeben, dass das eine schön knusprige Kruste gibt. Was ich jetzt allerdings zu Hause vergessen habe, sind Zwiebeln. Traditionell kann man es ja so mit Zwiebeln und Apfelringe essen. Wir lassen es uns jetzt einfach so schmecken. Fast schon puristisch. Kleiner Funfact noch am Rande. Leber gehört ja zum sogenannten kleinen Jagdrecht. Das kleine Jagdrecht setzt sich noch mit ein paar anderen Organen oder Bestandteilen eines Rehs zusammen, sagen wir es mal so ganz grob. Das Interessante daran ist, wenn du irgendwo zur Jagd geduldet, eingeladen, wie auch immer bist und du schießt ein Tier, dann steht dir sozusagen das kleine Jagdrecht zu. Das bedeutet, du darfst die Trophäe behalten und dann die Organe, die dem kleinen Jagdrecht unterliegen. Um sie jetzt mal zu nennen: Leber, Lunge, Herz, Milz und das 5. waren die Nierchen. Genau. Diese 5 Dinge darfst du theoretisch als Erleger des Stücks behalten. Das Tier als solches, das ganze Wildbrett,
gehört dem Eigner der Jagd, dem Jagdherrn. Und da hast du sozusagen kein Anrecht drauf. Früher war es, glaube ich, so, dass Berufsjäger noch bis zur 3. Rippe, 5. Rippe, von oben gezählt, den Hals noch mitnehmen durften. Das war sozusagen wie ein Teil des Deputates. Wurde denen sozusagen mit als Lohn ausgehändigt davon. Manchmal wunderst du dich ja, ne? Vor nicht mal einer Stunde habe ich genau an dieser Stelle gestanden, Kaffee getrunken und den Sonnenaufgang bewundert. Und jetzt zieht euch das rein. Wie schnell das geht. Ich habe das gar nicht gemerkt im Wald und auf einmal zack, Waschküche. Naja, vielleicht ist das das Zeichen zum Aufbruch. So, Dalle, wir haben alles ordentlich zurückgebaut. Das Feuer ist gelöscht und so weiter und so fort. Es ist jetzt 7:30. Ich fahre jetzt von hier aus direkt zur Arbeit. Ich will zwar noch eine weitere Nacht hier verbringen, aber man weiß ja nie, manchmal kommt einem einfach das Leben dazwischen, dann klappt das nicht. Und deswegen, das Fell kann da liegen bleiben, das bleibt auch schön trocken. Selbst wenn es jetzt stark anfangen sollte zu regnen. Die Feuerstelle haben wir gut ausgemacht. Das ist alles in Ordnung, tipptopp, da passiert nichts. Und dann wollen wir mal sehen, wie es denn so wird. Gut, haben wir das. Ich fand's schön, mir hat's Bock gemacht. Ich hoffe, euch auch. Sorgen, Nöte oder Anträge, immer her damit. Bis dahin verbleibe ich freundschaftlich. Call to Action und Horrido. An der Stelle sei noch darauf hingewiesen, ein Los 1 Mark, 2 Lose 3 Mark. Kanal abonnieren, kostenfrei, aber nicht umsonst.